There you are. Okay. Aber bevor wir zurückkehren, müssen wir schauen, dass wir unseren Willibald irgendwie auf Vordermann bringen. Weil so können wir nicht zurückgehen. Wenigstens ist er so halbwegs fit. Haben wir nix anderes mehr zum Essen mit? Das Da am Lagerfeuer werden wir jetzt ein bissel aufwärmen, den Burschen. Und drüben in einem von die Container werden wir dann hinlegen, genau. So. Ruhig Blut, Junge, ruhig Blut. Sehr gut. Ach so, falsche Richtung. Trinken. 30 Minuten. Wir tragen immer das Wolfsfleisch mit uns um, das taugt mir nix. Okay, schon ein bissel besser. Aber ich glaub, jetzt wird uns da bald das Feuer ausgehen. Ja. Na. Aber wo ist das Holzfällerlager? Das muss ja da irgendwo sein. Egal. Wir werden dich brauchen. Und vorerst, wie spät ist denn jetzt? Mittag. Warte mal. Wir müssen jetzt ein bissel Risiko eingehen. Das war der Wind. Ich hab jetzt geglaubt, das is ein Wolf. Mein Gott, the fuck. Den können wir nicht einmal benutzen. Ich bin so ein Vollidiot. Und der Junge gehört aber mal für mindestens einmal eine Stunde ins Bett. Ja. Improvisieren. Ummi ins andere und dann einmal eine Stund, 2 Stund hinlegen. Und dann müssen wir schauen, wo das Holzfällerlager ist. Mal 3 Stunden hinlegen. Never been so hungry in my life. Ich weiß, ich hab einen Fehler gemacht. Entschuldigung, Meister. Shit. Was ist das nächste? Ja, wir müssen uns durchboxen. Boxen müssen wir. Boxen! Also. Sorry, da ist mein Temperament mit mir durchgegangen. Wir müssen zum Aussichtsturm. Ihr dummen Rehe, immer dann, wenn ich euch brauch, seid's nie da. Aber jetzt seid's da. Nee. Da unten ist eine Leich. Aber ich glaub, bei der waren wir schon, oder? Wir müssen zu dem Aussichtspunkt, wir müssen das Fleisch verarbeiten. Ja, dann Hunger, wie's du siehst. Da auf wieder, das ist noch ein weiter Weg. Warte einmal. Ah, da ist das Holzfällerlager. Ich will jetzt kurz zwischenspeichern. Vielleicht schafft das. Need something to eat. Too heavy. Ich weiß. Du dummes Stück Scheiße. Entschuldigung. Come on. Come on. Ruhig Blut, Junge. Okay. Ah. So, welche Leiden hast du noch? Zwa von dei. Ah, jetzt brauchen wir das Antiseptikum. Sehr gut. Will, du wirst immer zäher, muss ich schon sagen. Bin ich jetzt eh richtig? Ja. Und das mit dem Hunger werden wir auch gleich gelöst haben. Hoff ich halt. Da, trink einmal ein bissel was, Bua. Wart einmal, ist da in dem halberten Haus ein Ofen? Ja. Sehr gut. Den kann ich nur zerlegen und nicht mitnehmen. Scheiße. Da waren wir schon überall, gell? Ja. Ansonsten müssen wir dort aber übernachten, es hilft nix. Dann ab in den nächsten Container. Das kann nur der sein. Aber wo is der Bär? Toll, und kein Ofen. Feels like a lot of gear. Ja, ja. Wir werden jetzt da a bissel was einetun. Zuerst kriegst du mal was zu futtern. Ja, es hilft ja nix. Okay. Could end up being useful. Wow. Wo is der Pulli? Ich nemm mal mit. Aber wo sind die Vorräte, was der Typ gesagt hat? I think I can use this. Ja. Ja, jetzt wird er schon schwer. I could use this. Wir müssen was da lassen. Schau, wir sind über 13 Kilo zu schwer. Und zwar hörst du schon wieder, einmal schnauft. Ja, wir werden uns da aber niederlegen müssen. Tut mir leid. All this gear is slowing me down. Ich weiß, ich weiß, mein Freund, aber es geht jetzt net anders. All I can think about is food. Eins nach dem anderen. Eins nach dem anderen, mein Freund. Bitte. Wir müssen 10 Kilo loswerden. Warte mal, schließen. Mein Problem is, ich würd nix da lassen. Aber wie du siehst, es macht uns nur schwerfällig, das Ganze. Egal, ich hab e Idee. Wir werden wohl oder übel müssen was da lassen.